Ja, vielen Dank an alle Gäste, auch wenn mich Ihre Ausführungen teilweise ein wenig befremdet haben. Denn die Freiheit von Forschung und Lehre ist zwar in den USA besonders bedroht, doch ganz anders, als Sie es doch hier dargestellt haben. Herr Quinn zum Beispiel, Sie haben auf die Maßnahmen der Regierung Trump angespielt, aber Sie sind mit keinem Wort darauf eingegangen, warum denn diese Maßnahmen getroffen werden. Es gibt an amerikanischen Universitäten Pflichtkurse in Critical Race Studies, die weißen Studenten einreden, sie seien rassistische Unterdrücker. Es gibt Diversity Statements, in denen sich Angestellte zu linksideologischen Zielen bekennen müssen. Es gibt Vergabe von Studienplätzen nach Hautfarbe anstatt nach Qualifikation. Die woke Ideologie hat das US-Bildungssystem nachhaltig geschädigt. Allein Stanford beschäftigte zuletzt 177 Diversity-Kommissare. In einer solchen Atmosphäre kann es keine akademische Freiheit geben. Wenn die Trump-Regierung jetzt endlich daran geht, solche Missstände zu beseitigen, dann ist das im Grunde eine gute Sache. Und es gefällt natürlich den Agenten und Profiteuren der linken Monokultur nicht, in den USA nicht, wie auch genauso in Europa. Der woke Tugendterror ist längst auch in Europa angekommen, wie zuletzt eine Rufmordkampagne linker Studenten gegen den Nachwuchshistoriker Benjamin Hasselhorn an der Universität Würzburg in Deutschland gezeigt hat. Angeblich vertritt Hasselhorn neurechte Ansichten, weil er vor 11 Jahren in einer entsprechenden Zeitschrift einen Artikel publiziert hat. Das führte zu einer regelrechten Hexenjagd gegen ihn. Die Universitätsleitung ließ ihn zunächst im Stich. Die bayerische Landesregierung musste eingreifen. Ganz ausgestanden ist die Sache immer noch nicht. Wird Herr Hasselhorn noch eine Professur in Deutschland bekommen oder werden ihn die Unis aus Angst vor linken Studentenmobs eben nicht berufen? Dies ist die Frage, und das ist kein Einzelfall, sondern so funktioniert die Unterdrückung der akademischen Freiheit flächendeckend hier ganz praktisch. Und Herr Quinn, wenn Sie daher die EU um Hilfe bei der Wissenschaftsfreiheit bitten, dann sind Sie an der falschen Adresse, dann würde man den Bock zum Gärtner machen. Meine Frage an Sie, sehen Sie in den USA nur eine Bedrohung durch die Regierung Trump oder gibt es auch eine Bedrohung aus der Scientific Community selbst heraus? Vielen Dank. Kann all das wieder rückgängig gemacht werden? Es ist eine neue Qualität im Vergleich zur Trump-1-Regierung, weil jetzt Pläne existieren. Diese Pläne werden umgesetzt und wurden ja schon jahrelang erstellt. Ist es rückgängig zu machen? Ja, das ist an uns, am Sektor in Nordamerika, unser Bestes zu tun, um hier die Schraube wieder zurückzudrehen. Und die Partnerstaaten und Bildungseinrichtungen sollten ebenfalls reagieren, höhere Bildungseinrichtungen. Darum freue ich mich auch, dass ich mich hier in diesem Rahmen äußern kann. Zum Plan der Union. Solidaritätsbekundungen, Widerstands- oder Hilfsangebote für Forscher und Wissenschaftler sind hoch willkommen. Mit diesem Angebot aus Europa hoffe ich, dass es hier Wege gibt für Wissenschaftler und Forscher, nicht nur aus Nordamerika, sondern auch von anderswo. Es ist wichtig, dass weiterhin Unterstützung geliefert wird für europaübergreifenden Dialog, für gemeinsames Lernen, wie zum Beispiel Inspire Europe oder auch andere Konsortien. All das sind ganz wichtige Initiativen. Ich glaube nicht, dass es schon zu spät wäre. Ich denke, dass ein großer Teil des Schadens wieder behoben werden kann. Aber ich würde entschlossen widersprechen wollen, wenn hier jemand sagt, das wären ganz normale Vorgänge und das ganz normale Ergebnis einer Wahl. Das sind Dinge, die sehr viel besorgniserregender sind als viele andere Dinge, die wir in unserer Geschichte schon gesehen haben.